Land der dunklen Wälder und Kristallensee Über weite Felder Wir fahren jetzt gleich nach Leuc und befinden uns auf dem alten Bahnhof in Allenstein Hier sieht man noch die kommunistische Vergangenheit Wir sind jetzt in Leuc, das ist der alte Bahnhof Der Professor, mein Freund, meint, wir würden noch die fernen Bahn der Union führen Wir sind in Leuc, das ist der alte Bahnhof Wir sind in Leuc, das ist der alte Bahnhof Wir sind in Leuc, das ist der alte Bahnhof Eine Aufstellung, die voll der Methoden im Mittelalter Der Eintritt frei Der Hereinlass wird von diesen drei Namen eingeführt Wir sind in Leuc, das ist der alte Bahnhof Wir sind in Leuc, das ist der alte Bahnhof Wir sind in Leuc, das ist der alte Bahnhof Das ist der alte Bahnhof Wir sind in Leuc, das ist der andere Bahnhof Die viewed ganz schnell wie immer Aufläss Deaf, besonders Das war mal eine Garmesonstadt, hier haben wir noch die alten Gebäune, die alle abgerissen wurden. Das war nicht. Das Christus-Seminar Das ist wegen der Saun-Maria-Ferche Die Gartenrande des Heiligen Allerlauben So heiß ist die Gartenrande Das sind die Kamienlänge Das sind die Kamienlänge Das ist die Wiktor-Walni noch eine Ecke. Das habe ich gemacht. Das habe ich gemacht. Das habe ich immer wieder. Über weite Felder Das ist die Kamienlänge Das ist die Kamienlänge Das ist die Kamienlänge Das ist die Kamienlänge Allerdings in der Skalierung Von den tatsächlichen Ausmaßen ausweichen Ganz vorne müsste die Sonne sein Luxuswohnungen Direkt am See Der polnische König Johannes III. Solietsk Der die Türken bei Wien sich 1983 mit besiegt hat Karl der Große Der polnische Karl der Große Das ist die Kamienlänge Noch immer am See Noch immer am See Das originelle Wasserweg Aus preußischer Zeit Privatschule Private Hochschulen Für Finanzen Und Management Der Holunder wächst auch als Baum Und nicht nur als Strauch Wir stehen hier vor dem Strandhaus Ganz imposant Und vor uns haben wir den Stadtstrand am Lücker See Ich treffe Der Badestrand, gut gefüllt. Neu gebaute Kirche, direkt am Seeufer. Der Badestrand, gut gefüllt. Der Badestrand, gut gefüllt. Der Badestrand, gut gefüllt.